So, bin wieder da bi minne zwei Hüendlis. Und ja, eben, ich möchte das eigentlich gerade machen. Da wird es noch ein bisschen grösser, dass es wirklich Wiesen ist, aber das kann ich dann eben auch noch machen, wenn ich eh muss warten, bis das Gras da gewachsen ist, und ja, ich mache ein bisschen viel komische Geräusche heute, so und ja. Nein, sonst geht's mir gut. Das wird nachher sowieso alles abgerissen, dann bauen wir jetzt einfach quer einen Weg durch, so wie es gerade kommt. Genau so. So. Das ist doch perfekt so. Ah, das hätte ich gerne noch wegnehmen. Da noch. Oben dran. Ich denke mal, so grabe ich mich jetzt genau ins Wasser rein. Lassen wir uns überraschen. Aber ich bin mir eigentlich 90% sicher. Meine Schaufel ist leider vorher kaputt gegangen. Ich bin noch nicht dazu gekommen, neue zu machen. So. Also. Käse. Gut, dann müsste ich einfach wissen, ob da auch schon Wasser ist. Sieht nicht so aus. Der muss weg. Ah, so. Jetzt mal schauen, ist da schon Wasser? Nein, dort ist Gras. Also ich kann es gesehen aufblitzen. Da, sehen wir es. Und es ist ja Nacht. Stimmt. Gut. Also da ist jetzt Gras, so wie ihr seht. Das heisst, ich tue es jetzt noch ein bisschen übermäßig beleuchten, dass das da runter wächst, da wächst und dann da wächst und... Ja gut, da muss es nicht wachsen, das ist mir relativ egal. Nein, das geht nicht so. Da oben. Das wird schon... Ich hänge alles ein bisschen auf. Ich habe keine Ahnung, wie das ist. Es wird zwar sogar um die Fackel herumwachsen. Egal, ist ja nicht so wichtig. Ich mache einfach eh alles voll Fackeln. So. Und dann sollte das ja mit der Zeit slowly but surely runterwachsen. Ich habe es auch schon gemacht. Ich habe es auf dem Tempel rauf gemacht. Ja, seht ihr? Bam, jetzt ist es schon da. Und so geht es dann immer weiter. Bis ich da unten meine schöne Wiese habe, für meine Hühner. Ja, ja komm, wir machen doch gerade ein bisschen Hühnerfarm. Ich habe gerade Lust, um die Hühnerfarm zu machen. Wieso immer... Ui, Huhn, jetzt wärst du mir fast vor die Klinge gelaufen. Nein, Hühnli. Und dann können wir nämlich gerade, wenn ich da jetzt ein bisschen gebaut habe, können wir nachher gerade schauen, so. Und wie weit... Wow, da ist die Tastatursperre. Und wie weit ist es schon gewachsen? Wow. Und schon wieder die Tastatursperre. Ja, lässig, ich hab's gern. Ihr auch? Ja, mich freut's auch. So. Wie gross soll die Wiese sein? Ich habe keine Ahnung. Auf jeden Fall mache ich einen Teil auch noch nur braun. Also gechillt braun, weißt du? Weil ja, sie haben ja meistens so ein dreckiges Gehege, so Hühner. Also warum nicht auch meine Hühner? Auf jeden Fall werde ich da... Nein, sag ich. Bringt mir ja gar nichts. Ich muss das irgendwo können abgrenzen. Also ja, nach meiner Farm soll es nicht unbedingt fertig sein, aber ja, dass meine Hühner nicht von Zombies gegessen werden. Meine Zombies nicht von Hühnern gegessen werden, ja. Oh, ja, egal. Nein, da. Da wollte ich eigentlich eine Tür machen. Wieso nicht gerade zweiflügelige? Hä? So, und so. Eine Schutzmauer gegen die gefrässigen Hühner, Hirn fressenden Zombinianer. Ah, bitte, echt nicht. Gut, gut. Ey, ich verletze mich andauernd. Und es heilt mich wirklich. Ist das so? Wenn man satt ist, heilt man sich wirklich immer. Das ist mal geil, finde ich. Voll geil sogar. So, und da lasse ich jetzt das Oberdach. Also das Oberdach, ja, halt die Reihen lasse ich jetzt noch. Dann ist es da ein bisschen enger. Wird es wahrscheinlich je nach Hühneranzahl noch grösser machen. Und ich weiss halt eben gar nicht, ob jetzt noch Hühner reinkommen. Ich hoffe, sie werden noch runtergespült. Ich glaube es zwar nicht und darum haben meine zwei Hühner einfach einen riesen Platz nur für sich. Also so gross ist der Platz. Da nicht mehr. Ich würde sagen, das lange mal und mal schauen, vielleicht wird es noch mehr, aber... Ey, das Geräusch, ich muss das mir abgewöhnen, das nervt mich selber schon. Schiessen mich zusammen, wenn es nochmal hört. Gut, ihr wollt es schön hell haben. Es wäre natürlich noch cool, wenn sie aus den Eiern würden ausschlüpfen, die Bastardviecher. Das wäre geil. So, ein paar Cleanstone brauchen dann wieder zum Auffüllen. Jetzt machen wir... Ja, soll ich noch warten oder nicht? Nein, nein, komm. 1, 2, 1, 2. Sehr schön, das geht genau. Da haben die guten Hühner natürlich noch ein Hühnerhäuschen. Hm? Ja, geh rein. Tschü, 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 tschü. Komm da, rein ist für dich. Ey, verpisst euch nicht. Ja, es ist natürlich noch nicht so schön. Es wird dann noch schöner. Hast gehört, es wird schöner. Es sind recht wählerisch meine Hühner jetzt schon, obwohl sie es eigentlich gar nicht anders kennen. Und da hinten, ja, da fällt mir gerade etwas ein. Hä? Mal schauen, ob es dort hinten noch was gibt. Also mir fällt etwas ein, keine konkrete Idee. Meine Idee ist, ich könnte dort irgendeinen Geheimgang machen. Mehr aber auch nicht. So. Ich würde sagen, das ist mal okay so für eine Starthühnerfarm. Ich müsste einfach da noch halt die Mauer. Pff, keine Ahnung. So machen. Gehen wir schauen. Yes, hey, das geht ja tierisch schnell auf einmal. Ich weiss noch, ich habe ewig gewartet, bis das gegangen ist. Dann brauche ich unbedingt Gleis da auf und runter. Nicht jetzt, das mache ich auch ein anderes Mal, wenn ich dann ein bisschen mehr... Ah, noch weiter mehr Rohstoff habe. Ich müsste zwar einfach auch wieder mal in den... Ui, wieder fast runtergefallen. Ich müsste zwar einfach mal in die Mine gehen und dort ein bisschen Gold holen, ein bisschen Edelstein. Ja, das eigentlich nicht unbedingt. Eisen ist mir wichtiger eben für die Gleise runter, um dann auch mal das supergeile Teil dort zu nutzen. Auf jeden Fall habe ich eben etwas geschaffen von einem unterirdischen Garten. Und für das brauche ich natürlich noch ein paar Bäume und schön ungerade Zahl. Natürlich. So. Mal schauen. Ja, die haben wahrscheinlich nicht so viel Platz da. Das ist ja nicht die Linie, die ich nicht gesagt habe, ich nehme sie nicht weg. Ich muss dann nachher noch rasch dort rauf, die andere Linie wegnehmen. Einfach, dass die Bäume cool und schön können wachsen und die Hühner schupfen mich um, ich sag das. Ist mal gar nicht nett da. Überhaupt nicht. So, und zwar eine da und eine da und eine am Ecke. So, da lasse ich frei. Zum Durchlaufen oder so. Gut. So. Ja, aber das ist doch nur die da. Ah, da ist noch. Ja, nehmen wir das doch das auch noch weg. Habe ich voll kein Problem damit. So. Das ist zwar jetzt genau das, was ich gesagt habe, ich nehme es nicht weg. Ah, whatever. Nimmst du Wayne Train of whatever ist. So. Hauptsache meine Bäume können wachsen. Und schaut mal die Eierfabrik an. Ich muss irgendwoher, muss ich dann nochmal Hühnchen runterboxen. Ich gehe mal schauen, ob es da irgendwo Hühnchen hat. Gut, Tag ist. Hühnchen. Egal, das bleibt eh noch eine Weile offen. Ich setze jetzt mal da noch überall Fackeln her, dass die Viecher auch kommen. Wenn es dann mal Tag, Nachtet, egal nicht. Ah, da habe ich übrigens mein Lehm und mein Sand her. He. Da war alles See gewesen. Also bis da war alles See gewesen. Ich habe alles ausgefüllt und dann, ja, abgedreht. Das habe ich absichtlich noch gelassen. Die Erde auch ich hergesetzt dann. Ich habe es am Schluss mit Erde gemacht, nicht mehr mit Sand. Weil nicht mehr alles Sandfelder gewesen sind. Vor allem auch nur Erde und ich habe nur das Wasser weg wollen. Ja, dort kommt noch ein Zombie dorthin. He? Gerade verbrötelt. Voll easy. Habe ich auch kein Problem damit. So, und ja, ihr habt gemerkt, ich mache es jetzt meistens so ein bisschen mit 2 Folgen pro Tag aufnehmen und dann halt ein bisschen mehr aufnehmen. Ich habe es jetzt noch chillig gefunden. Mal schauen, wie lange ich es wird so machen, ob ich wieder die grossen Aufnahmen mache. Und ich weiss es nicht und ich hoffe, ich finde mal jetzt Zeit, um die Falle fertig zu machen. Und sonst, ja, sonst, es ist ein Let's Play. Ich schneide ja sonst schon Sachen raus, aber sonst baue ich mit euch die Falle fertig. Ganz einfach. Weil eben, an einem Moment habe ich rechte WoW-Phase und das macht mir auch dort Spass. Und wenn ihr wollt, mich besuchen wollt, wäre ich auch nicht abgeneigt. Das wäre sicher auch mal geil. Es ist nicht jedermanns Sache, das Spiel. Scheißegal. Macht, was ihr wollt, was ihr Lust habt, oder? Auf jeden Fall. Ich gehe jetzt auf jeden Fall noch ein bisschen WoW zocken. Weil mir macht's Spass. Ja. Gut. Mit diesen Worten möchte ich mich verabschieden. Eben, wenn ihr mich besuchen wollt, fragt einfach nochmal und ich sage euch dann, auf welchem Server wir sind und so. Wieso sieht es so komisch aus? Nein, ist cool. Gut, ich wünsche euch alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Im Part 16 müsste es im Fall sein. Euer Exitus 19. Und auch ich, der Mario. Peace.